Dr. Aschmann erläutert, wie der Schlaf eines gesunden Menschen normalerweise verläuft. Aus der REM-Phase, die auch die Phase ist, in der wir träumen, verläuft die Kurve in den Tiefschlaf. Im Verlauf der Nacht gibt es immer wieder einen Wechsel zwischen Leicht- und Tiefschlafphasen, wobei die Tiefschlafphasen gegen Morgen immer mehr abnehmen. Gerade diese Tiefschlafphasen aber sind es, die uns die eigentliche Erholung, die erforderliche Regeneration unseres Körpers gewährleisten. Der Schnarcher, vor allem der mit einer Schlafapnoe, erreicht diese Tiefschlafphasen nicht, zumindest nicht ausreichend lange, weil ihn automatische Wegreaktionen des Gehirns, sogenannte Arousals, die den Schnarcher wieder zum Luftschnappen führen, immer vorzeitig aus der Tiefschlafphase holen.